Sali zämme, ich bin's, der Zizi, zu einem Video, wie ihr seht, Top 5 der coolsten YouTuber, die ich cool finde. Das ist alles meine Meinung und ich würde sagen, nicht lange rumlabern und wir fangen sofort an. Auf Nummer 5, der Adi Datoro. Und ich sehe jetzt ein paar Ausschnitte aus seinen Videos. Salut zusammen, herzlich willkommen zu einem neuen Video. Jetzt nach etwa gefühlten 35 Jahren wieder mal. Ich bin wieder mal hier in Zürich mit dem einzigen Slavio Tuki. Excuse me, sir. Yeah, mate. Could you please tell me where the beers are? Ah, the beer, like, it's right here. Can't you see it, mate? Oh, the beer's Like here. Beers, like Okay, there. Let me check in my calendar if I can buy it today. Wieso hat der Graubünden immer ein Bier dabei beim Fliegen? Weiß nicht. Damit der Kalender. Nummer 4. Gian Maria Finger. Da sehen wir auch wieder ein paar Ausschnitte. Also ich finde ihn witzig, also witzig. Nein. Ja, er kommt auch mit anderen meistens vor. Ich finde seine Kurzfilme, die gefallen mir einfach. Einfach so, wie sie sind. Deswegen verdient der vierten Platz. Nummer 3. Ash April. Ash April ist so ein Schweizer YouTuber, der, glaube ich, in Zürich lebt. Der ein bisschen Lifestyle, Vlog. Seine ersten Videos sind Lifehacks gewesen, auch gut zum Abchecken. Alle Links dazu sind alle in der Beschreibung. Beschreibung Bio. Und Gerade Oerlikon ausgestiegen, voll eingepackt da, mehrere Schichten, wie ein kleines Zwiebeli. Bin jetzt unterwegs für zu der TubeCon. Ah, neben mir steht gerade der Rolli Vlog. Kannst du dich gerade besser selber vorstellen? Ich habe einen Kanal auf YouTube, wo es um Tech Gadget Reviews geht, wo ich im Vlog-Format mache. Kann ich nur empfehlen. Link ist auch unten in der Videobeschreibung. Und das Lustige ist, er hat mich jetzt gerade angesprochen. Ihr kennt vielleicht das Video noch, es ist eines der ersten, wo ich meine Schuhe grösser gemacht habe. Und ja, es klappt wirklich, weil er, der Ronny, hat die Schuhe vor 2 Stunden genau mit dem Trick grösser gemacht. Das Video werde ich auch da oben verlinken, da irgendwo. Und ich würde sagen, Nummer 2. Der Stucki! Er macht leider nicht mehr so viele Videos. Ich hoffe, er macht auch wieder ein paar Videos, denn er ist unterhaltsam. Auch das mit dem Ausschnitt. Ey yo, salut zusammen, es gibt ein neues Video. Wer mich denn mitgebracht hat? Alter. Geil! Was wird das überhaupt für ein Video? Ein Q&A! Ich habe auf Instagram aufgefordert, mir ein paar Fragen zu stellen, es sind sau wenig zusammengekommen. Alter, wo ist meine Community? Alter, die existiert nicht mal. So, Der Platz 1. Mein Lieblings-YouTuber ist Platz 1. Mark Galaxy. Sein ein Video ist Jacuzzi, wo sie in Coop gegangen sind und einfach mit Kalanda und Bier. Okay, Kalanda ist Bier. Da würde ich sagen, auch wieder ein paar Ausschnitte. Ihr habt es im Titel gelesen. Das solltet ihr über mich wissen. Ja, heute gibt es ein 50 Fakten über mich Video. Alter, du siehst, willst du mich verarschen? Schreib so etwas in den Titel und dann machst du nur Faktenvideo. Das ist schief, Shannon. Ja, was wolltest du in den Titel schreiben? 50 Fakten über Mark Galaxy. Das klickt ja kein Schwanz an, als ob das irgendjemand interessiert. Du siehst, bist hure geklickt worden, ich schwöre, Alter. Dann mach doch einfach anderes Video als so ein Scheiß, Alter. Mach doch lieber Dings. Kurs drin beim Schießen, Alter, interessiert mehr Leute. Also dann gang du schiessen, wenn du das interessanter findest. Ich mache jetzt einfach hier mein Faktenvideo. So eine Hurensache. Ich habe überall die ganze Zeit dumme Wortspiele. Aber das Ding ist eben, wenn ich filme, wie ich die Wortspiele mache, dann sind sie dann meistens zu wenig gut, für dass ich den Videotitel schreiben kann. Ich nie einen guten Titel für das Video. Etwa 50% Das mit dem Video. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Und wieso, ihr fragt euch, warum lange mein Handy down war, weil ich da meine Liste aufgeschrieben habe mit den Leuten. Top 5 coole YouTuber. Abonniert den Kanal und schreibt unter das Video Kommentar für ein Q&A. Danke. Das war's gewesen. Abonnieren, teilen, liken.